Zombies. Viser du liksom en gang, da? Hva da? Bare sprenge på noe. Å, da! Litt som en hvorfor du skal sprenge. Oi da, få da! Fy stepas! Så asosial. Na ja, gut. Sekunde. Na. What the fuck? Da oben ist er. Ja, dann cool, sweeping. Macht nix. Ich glaube, ich war schon nicht mehr so sicher, wo er selber ist. Sind drei, ne? Ja, vielleicht ist er auch, das ist mir wurscht. Ja, das war wahrscheinlich auch nicht drauf gezogen. Irgendwo gibt's Nahkampf mit der Waffe, aber. Ja, ja, danke. Das ist so schwer zu sagen, ja. So. So, das gesehen, der Springer ist. Jacknife hat wohl recht gehabt, dass Ropeburn dahinter steckt. Ich frage mich, wer dieser Profi ist. Ich verstärke dein Signal. Such du einen Weg. Wenn ich die Mission in der Garage machen muss, können wir gleich aufhören, wenn wir's dann halt nicht mehr schaffen. Der war's wieder. 16. Ich weiß nicht, dass du 27 hast. Sektion A1. Wo gehör ich hin? Da oben. Danke. Ja. Der war schön. Das Signal steht. Es scheint, als hättest du Ruhe. Signal steht. Moment. Die Haltestelle Riding Park scheint geschlossen zu sein. Irgendwelche Renovierungsarbeiten. Ach so. Renovieren's was? Ich dachte, das schaut immer so aus. Du musst ja die Stimme aufhören, dann dauert, du verstehst schon. Ja. Nicht mit mir besprechen. Das klingt nicht gut. Ich wollt grad sagen, das klingt nicht so als. Oh Mann, die Cops kommen in die U-Bahn. Du musst weiter runter, Faith. Runter. Das ist grad gut, wenn ich grad an der höchsten Stelle im ganzen Spiel bin. Ganzes Spiel, höchste Stelle. Ui! Was da vorher so lustig? Ja. Zwei, eins, Feuer. Gut. Das war schon unsichtbare Mauer. Ja, jetzt ist Arsch. Ja, nein. Das war eine hässliche unsichtbare Mauer. Ja. Ja. Puh. Kein Stress. Dr. Death. Schneiden dir den Weg ab. Mach dich kampfbereit. Rolltreppe! Ja, es ist aber nicht schnell. Aber die U-Bahn, Alter. Die erste wär lustiger normal. Ja. Happy. Oh. Happy. Oh. Dem hat eh auch noch was gehabt. Wenn gefahren ist, hoffen wir, dass er nicht allzu bald wiederkommt. Sieht so aus. Wenn ich die Scheißstelle auf der U-Bahn machen muss. Und dann bist du oft gestorben, bist du deppert. Muss man mal machen. Fast so oft wie in der Parkgarage. Das war jetzt der Inbegriff von an die richtige Stelle parkt. Washer. Borsrauter. Des wird Zlatan. Hi. So. Da oben grad mehr Schaden. Net wundern. Mehr Schaden von der Deckenleichten an der Decken. Die wissen halt net so, wie des is mit Schaden. Sicher hast du des higemacht, des hätt mich gewundert, wenn net. Zum Glück hast du's wieder repariert, falsche Richtung. Ist mir schon aufgefallen. Wenn des war, wo ich grad hergekommen bin, aber danke. Bitte. War ein recht nützlicher Input, muss ich sagen. Ja, ich bin so ein netter Mensch, das kann ich gar nicht anders. Au! So kein Problem ist. So? Warte. Wenn ich das noch einmal machen muss, dann suche ich einen anderen Weg. Ja, dann suche ich einen anderen Weg. Ich suche nicht, ich suche ihn. Sehr viel Kohle. Schaut net so aus, als kann man so. Wichser. Was ist da jetzt aber geflogen, Mann? Tür. Der Hausmeister. Na. Gut. Abfall halten. Nein. Was? Danke. Glaubt man gar net, gell? Alter! Ist sie grad auf der Stange gestanden? Ich weiß nicht. Sie steht nicht auf Stangen. Ja. Ich wollt eigentlich grad sagen, eigentlich sollte jetzt um die Stangen stehen, aber. Ja. Jetzt aber schnell. Wohin? Runner. Was? Runner. Welcher runner? Weiß ich nicht. Das wird knapp. Ah. Immer schön links und rechts schauen. Was hast du gesagt? Die Gruppe kommt näher, bewegt sich rechts. Verliere dein Signal. Ich glaub, er kommt. Ja. Okay, vielleicht sind wir's ja nicht. Ist das gestorben, was? Wollt grad sagen, das war jetzt so geil gewesen, wenn er mir einmal fast anfängt und ich bin hin. Und da muss er kommen. Links. Mehr links. Bieste. Das hast mich grad gerissen. Ui! Geh, kommt's einmal her, ha? Leidl, komm, ah. Komm mal wirklich. Ja, das geht schon. Gleich kommt er. 3, 2, 1, 0. Wichser. Danke. Er mag Züge. Aber für den hat er jetzt net geguckt. Schweinerei. Die wollen auch keine Kiewerer. Schnell! Oh. Und mit der Ruhe. Jetzt da runnerfliegst im falschen Moment. Dann gehst du beim Fahren. Das wird fucking knapp. Das wird fucking knapp, wenn's net rennt. Was machst du denn alle einen Stress? Lichter. Ich glaub, da ist mehr Platz. Das hat man an deinem Blick gesehen. Wenn du das schaffst, da rumhupfen, genau dabei grad der Zug vorbeiprescht. Wie viel Stil hätt das? Aha! So. Ja! Das muss sich ausgehen, komm. Ah! Schrei für mich. Aha! Ah, Fail, Alter. Wir kommen eigentlich immer nur durch Zufälle weiter, das ist traurig. Glück, dass jetzt der Zug kein Zug gekommen, sonst hätte ich keine Chance mehr gehabt. AC07. Waren. AC, du glaubst, das ist ein Laser? AC3 ist Dolby Digital. Und jetzt? Stopp. Ja. So weit hab ich's auch mitgekriegt. Voll verarscht, Mann. Ich glaub, du gehörst da runter. Glaub ich auch nicht, ja. Nicht draufsteigen. Kaum. Das war knapp. Warum machen sie das für Rollstühle? Da. Oder Kinderwagen. Also ich denk da eher an Rollstühle. Erster Tag rot. Wir? Nicht fragen. Okay. Okay, okay, okay. 87. Sie tut es. Weil sie es macht. Alter Vater. Skill. Alter, und Mauer. Wo renn ich eigentlich grad hin? Gute Frage. Ja, glaub, war sogar richtig. Ja. Oder? Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Irgendwo schalten sie den Ventilator an, nämlich genau den da. Hui. Die da unten nämlich. Oben. Weiß ich nicht. Okay. Da links. Ah! Alter! Glaubst du, den erkläre ich dann? Okay. Ja. Es wird. Ja. Kann das jetzt auch dran, wo kannst du sein, da kannst du einmal was, los. Ich wünsche dir herzlichen Spaß. Bist ein Wichser, Alter. Das mach ich fix nicht. Dann musst du die Parkhaus-Mission machen, die als nächster kommt, vermutlich.